So könnte die Zukunft der Schifffahrt aussehen. Die Pyxis Ocean, 6 Jahre alt, etwa 230 Meter lang und an Deck mit einer Besonderheit. Der Massengutfrachter ist nachträglich mit 2 riesigen Segeln ausgestattet worden. Der Wind soll für einen Teil des Antriebs sorgen und das Schiff dadurch etwas sparsamer und klimafreundlicher machen. Der Schiffsverkehr verursacht jährlich mehr als 2% der weltweiten CO2-Emissionen. Bis 2050 soll er klimaneutral sein. Das soll durch alternative Treibstoffe und andere Innovationen erreicht werden. Die Pyxis Ocean soll durch die Segel laut Entwicklern etwa 1/3 des normalerweise benötigten Treibstoffs einsparen. Pro Tag sind das insgesamt etwa 3 Tonnen. What is really important about it is that these savings you can actually scale if you optimize the ship for wind and if you're going to move into more expensive type of fuels going forward. These savings are going to be absolutely key on the road to decarbonizing the shipping industry. Das Besondere an den Segeln, sie waren nicht von Anfang an auf dem Schiff, sondern wurden nachgerüstet. Ein wichtiges Argument bei der Klimawende in der Schifffahrt, denn so müssen bereits fahrende Schiffe nicht ausgetauscht, sondern schlicht umgebaut werden. This has got the potential to be mainstream. Obviously it doesn't suit all vessels because of practical reasons, but certainly on bulk carriers and tankers we can see a large proportion of new builds and a huge number of retrofits in the coming years being fitted with wind technology of one sort or another. Die 37,5 Meter hohen Segel haben allerdings auch Nachteile. Sie sind für Containerschiffe nicht geeignet, es fehlt schlicht der Platz. Auch versperren die großen Segel einen Teil der Sicht. Beim Einlaufen in einen Hafen oder bei starkem Seegang müssen sie außerdem eingeklappt werden. Die Segeltechnologie könnte alten Handelsrouten eine Renaissance bescheren. Setzt sie sich durch, dürften bei der Planung von Schifffahrtsrouten nicht nur die kürzeste Distanz, sondern auch die Windverhältnisse eine Rolle spielen.